Jetzt ab. Mal ein Kind und auch ich war mal klein und auch haben sie was erzählt. Und dann macht man das alles und versucht so zu sein und dann merkt man, dass einem was fehlt. Und dann verlernt man sich richtig zu spüren und man flüchtet sich in Kunst oder Konsum. Und während ihr fleißig Pläne macht, lachen die Götter sich krumm. Lasst eure Kinder mal was dazu sagen. Hört ihnen richtig zu. Die spüren sich noch, die haben Feeling für die Welt, die sind klüger als ich und du. Und denkt dran, bevor ihr antwortet, ihr seid doch nur verletzte Kinder. Am Ende gibt's wieder ganz neue Symptome und ihr wart die Erfinder. Und dann sagt ihnen wieder, wie's richtig geht, werd erwachsen und bist du naiv. Predigt Formen, lasst alles in Hefte schreiben. Die Götter lachen sich schief. Achtet auf Schönschrift und Lehrpläne und lasst die Bleistifte spitzen. Zeigt ihnen Bilder von Eichenblättern, wenn sie drinnen an Tischen sitzen. Und dann ackern und büffeln und wieder auskotzen. Und am Nachmittag kehrt ihr frei. Am Wochenende geht's was Schönes kaufen und fertig ist der Einheitsbrei. Jeder, der sich nicht anpasst, wird zum Problemkind erklärt. Und jede, die zu lebhaft ist, kriegt eine Pille, damit sie nicht stört. Und damit betrügt ihr euch selber, denn kein Kind ist ein Problem. Und all die Freigeister, all die Schulschwänzer, nur Symptomträger im System. Doch bedenkt, wenn ihr so hart urteilt, ihr seid doch nur gefangene Geister. Der Unmut wird immer lauter und die Lehrer schreien sich heiser. Empört euch, dass Hänschen nicht ist, was er sein soll, sondern nur, wer er nun mal ist. Die Götter pullern sich ein vor Lachen und ihr denkt, dass ihr was wisst. Hänschen ein Hans ist, der eigene Kinder hat, denen er was erzählt. Da merkt Hans und Kunst und ihr vielleicht auch, dass wieder irgendwas fehlt. Ihr habt Wünsche und Träume und rennt damit ständig an imaginäre Wände und jeder Wunsch, den ihr euch erfüllt, ist dann halt auch zu Ende. Geht ihr nur mal laufen für Wunde zahlen und wartet, Burnouts kommen. Schmeißt euer Geld für Plastik raus, um ein kleines Glück zu bekommen. Das Beste aus Serialien und Bild, noch ein Carport und noch ein Kredit. Alle finden Scheiße, aber alle machen sie mit. Und alle finden Scheiße, aber alle machen sie mit. Ihr Klugscheißer und kauft trotzdem. Und die Werbung verkauft euch für Blumen. Und dann sitzt ihr vor neuen Flachbildfernsehern und meckert auf den Kunst. Wenn ihr das Welt nennt, bin ich gern weltfremd. Die Götter lachen sich krumm. Wenn ihr das Welt nennt, bin ich gern weltfremd. Die Götter lachen sich krumm. Ihr Traumverkäufer, Symptomdesigner, merkt ihr noch, was passiert? Wer hat euch das Land und das Wasser geschenkt, das ihr jetzt privatisiert? Ihr Heuchler, ihr Lügner, ihr Rattenfänger, ihr Wertpapierverkäufer. Man hat euch Geist und Gefühl gegeben und doch seid ihr nur Mitläufer. Ihr großen, vernarbten, hilflosen Riesen, ihr wart doch auch mal klein. Und jemand hat euch mit Schweigen gestraft und ließ euch darin allein. Und jetzt hört ihr nicht nur die Götter nicht lachen, ihr hört auch die Kinder nicht weinen. Und sagt ihnen weiter, es würde nicht wehtun, ohne es so zu meinen. Macht ihr euch Pläne, ich stehe am Rand, ich sehe euch und ich bin nicht allein.
Hinter mir stehen mehr und mehr Weltfremde. Die passen auch nicht hinein. Und jetzt wartet nicht auf ein persönliches Ende. Den Gefallen tue ich euch nicht. Kein Augenzwinkern, keine milde Pointe, die das Unwohlsein wiederbringt. Irgendwann werden die Götter nicht mehr lachen. Und falls es mich dann nicht mehr gibt, hinterlasse ich ein Kind, das sich selbst gehört und die unendliche Liebe.